Hey, du sag mal, wie kriege ich das eigentlich hin, dass das Eis im Freibad billiger wird? Klaus dem Nachbarn. Hä? Klauen? Niemals. Aber ich hab da noch einen. Muko Eis am Stecken, einer hält, 3 lecken. Mhm. Hallo Leute, da bin ich wieder, euer Kalle von Spencer TV. Leute, mein Chef, also quasi der Namensgeber für Spencer TV, der Chef des Runddorfs, ist in tiefes Grübeln versunken. Ja, er denkt nämlich darüber nach, wohin er jetzt mit dem Runddorf ziehen wird. Also an welchen Ort? Atemberaubend. Naja, dahin vielleicht nicht ganz, aber er hat seine Leute befragt, sein Runddorf. Und was dabei herausgekommen ist, weil die Gutsten sich mal wieder nicht einigen konnten. Mit anderen Worten, Tote Hose. sag ich doch, ja, Spencer, sonst selten, war ratlos. Na, das weiß ich allerdings auch nicht. Nein, verstanden hat das niemand mehr. Und dann, Leute, ihr werdet es kaum glauben, da kamen die Quietsch Boys wieder mit einem ihrer selten unglaublichen Vorschläge. Ziehen in die Natur für eine Frischluft Frühjahrskur. Dorthin wo rein und klar die Luft und voller grünen Blätterduft. Also das ist doch nun wirklich bescheuert. Hey, was ist denn los, Karl Gustav? Naja, da singen wir von Frischluft und Blätterduft. Mann, ist doch die neue Masche. Bio-Alternativ. Ja, aber hier drin, in dem geleckten Schuppen, da hat man doch null Bock auf sowas. Mit diesem Flicker-Flacker-Firlefanz von der Technik. Sowas muss man draußen in der Natur singen, ohne Filter. Hat er eigentlich recht, der Karl Gustav? Natur ist immer spitze. Ja. Hey, hey, Musik, stopp! Hey, ich hab eine irre Idee. Wir singen das vom Baum vom Kasi runter. Aber volle Kanne. Karl-Heinz, das ist die Masche. Wir haben Bock auf frische Luft. Aha. Die riecht so cool und ist so soft. So. Die tun wir uns jetzt in den Kopf. Bla bla. Bis zu den Knien. Bravo, Quietschis, bravo, Quietschis. Wir ziehen in die Natur für eine Frischluft Frühjahrskur. Dorthin wo rein und klar die Luft und voller grüner Blätterduft. Bravo, Quietschis. Bravo. So schön habt ihr noch nie gesungen. Ja, ich meine, hört sich ja gut an. Natur ist bestimmt prima. Aber das ganze Runddorf, das ist ja sowieso schon irgendwo draußen. Also jetzt quasi draußen. Was mache ich denn jetzt verdammt nochmal? Genau. Vielleicht fällt euch ja was dazu ein. Eine ehemalige Disco, also hier in der Nähe, die hat sich, groß genug für alle, die hat sich schon mal beworben. Wo bin ich? Ja, eben. Wo? Was sagt ihr dazu? Schreibt doch mal. Das muss Spencer ja schließlich alles auch wuppen können. Ich meine finanziell. Nein! Aber vielleicht ändert sich das ja doch. Leute, das war's gerade mal für den Moment. Daumen hoch und Abo, dann läuft's. Ich muss jetzt ins Freibad. Ihr wisst doch, euer Kalle von Spencer TV. Bis nächste Woche.